Ab in den Bunker. Zur Abwechslung. Und es rumpelt hier bei den Tunnelgräbern. In Fiddleflim. Kampf zu Ende. Do sin wir mit durchgefunden. Is das en guter Plan? Glaab ich. Und die Aufzugfahrt muss ich überleben. Immer gleich. Zeit zum Kämpfen. Bitte nimm das. Ich will nicht, dass du stirbst. Das is aber ein bissel lästig, ja? Sag mal. War das schon alles? Bin ich vergiftet? Okay. Achtung, fertig, kämpfen. Stramme Strahler. Das hält dich auf den Beinen. Das war's. Du Heiliger. Bin ich vergiftet, Niki? Gott sei Dank. Hey, der wird zu schnapp. Du Heiliger. Hätt ich net gemacht, dass ich so leb. So, welche Schweinerei gibt's do? Ein Reparatursatz. Magst du mich? Wart emol. Launch Deck. Wo möcht der hie? Und jetzt spricht der überladen. Jetzt die Vorsicht. Wart emol. Überladen, schmeiß ich weg. Und dann hammer ständig das Problem. Dann krieg ich die Krise. Ja, pass auf, Burm. Werd mich orientieren. Launch Deck, aha. Ich frag mich grad, was es nummert. Ich hab awwer was verpassen. Level 1. Und dafür braucht er einen Key. Zeit zum Kämpfen. Wir mogen. Oh Gott. Der Mister Wachbot. Hey, die lenken ab. So, Kruzifix. Das is Wahnsinn. Awwer die Schüssel is gelungen. Du, geh rechts um. Do gibt noch was. Der Autodock. Pass auf, der kommt genau richtig. Versorgungsterminal. Do is mei Autodock. Wie schaut's denn aus? Wieder fit? Passt. Reparaturinterface. Der Laser. Mein Granatwerfer, Momoi. Und hier. Meine Spährüstung, oh Gott. Komplett im Arsch. Du, so mit der Reparatursatz. Er braucht für was? Weiß keiner. Oh, ich muss der nicht wissen. Schloss schwer. Das is awwer blechig, wie kannst du das? Aa nicht, oder? Überforderten selber. Und dann sin mer wieder do, gell? Gut, wir müssen runner. Hinab auf Level 2. Psst, wenn du schleichen willst, solltest du dein Pip-Boy-Licht ausschalten. Mein Pip-Boy, warum? Ach so. Weil er gleicht hat. Wie Christbaum. In der Rumpelkammer. Ein Toaster, ja, den brauch ich. Meine Situation. Ja, bissel Brotzeit. Aufstandsrüstung. Gewicht 30, oh Gott. Hey, wenn ich bitten darf, auf leisen Sohlen. Wer weiß, was da drunten auf uns lauert. Na, pass auf, da haben sie die Raketen ausgeschossen. Also, besser gesagt, die. Und wo möcht der hin, da? Der hier sieht ganz schön zäh aus. Bist du zäh? Oder bist du tot? Bösewichte wurden besiegt. Und? Mag er net. Ja, Tunnelgräber, pass auf. Den Hinterschädel. Erhöht die Denkfähigkeit. Oh, oh. Wobei, ich schluck dann wieder. Das war's. War der giftiger? Okay. Zu meinem Glück. Ein Safe. Schwer. Toll. Aber ein Wir leuchten wie ein Weihnachtsbaum. Und jetzt muss ich, warte mal. Eddie, andere Richtung. So, mein Kumpel. Kannst du? Kannst du meine Rüstung reparieren? Multitools. Ach so. Der Sonnensteinturm. Hey, mit der episch. Ein episches Abenteuer am Sonnensteinturm. Der fix. Nüchtern. Vertrag ich net. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Bist du zäh? Oder sind wir gleich tot? Die wurden besiegt. Also, ich hab ihn weggebrustelt, warte mal. Ja, raufbold. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Keine Stimpaks mehr. Kein Stimpaks, überhaupt mal sie, die blöde Kuh. Ich kann dir nichts gegen die Verletzung geben. Ja, du Rindviech. Du verbrotzt mal sie. Was ist das da? Ein Tunnelgräber vor der Schnauzen. Braten weg. Wir haben keine Stimpacks mehr. Vielleicht. Autodock-Anzug besser dran. Kampf zu Ende. Ja, bin ich. Komisch. Super Stimpak. Wart emal. Jetzt friss ich erst mal gscheit. Waffe out. Werf des eine. Hey, Junkfood, sagt das, Kartoffelchips. Geht schon. Da bist du wieder. Hey, die Boy wieder fit. War grad bei Kiste da draußen. Und Stimpacks. Die sind gleich wieder fort, wenn sie loslegt. In der Rumpelkammer nix. Der Schreibtisch, den sperren zu. In the Museum of Technology. Da war die lieber, halt du erinnert. Bei der Exit, da geht's wieder raus. Die Kluft. Ich glaub, da wird noch schlimmer. Hopeville. Die High Road. Ashton. Kleine Risse in der Erde. Das alles ist nichts im Vergleich zum Abschnitt vor dir. Vor dir liegt die Grenze der Kluft. Dein Werk, die Geschichte, die du in die Erde gebrannt hast. Was du den Leuten dort hinterlassen hast. Du hast ein Paket abgeliefert. Hatte Zeichen, die zu denen in der Kluft passen. Nicht alle, aber genug. Militärzeichen von einem Ort, den der Bär im Westen verwüstet hatte. Vielleicht haben sie dich an zu Hause erinnert und du hast es mitgenommen. Es war ein Gerät, ein Zünder. So einen hatte ich noch nie zuvor gesehen. Und ich hatte auch noch nie davon gehört. Du hast dieses Ding mit in die Kluft gebracht. Das weiß ich, weil ich dir auf deinem Weg gefolgt bin und dich beobachtet habe. Du hast es mitgebracht in die von dir aufgebaute Gemeinschaft. Du bist verantwortlich für das, was dann geschah, als das Gerät anfing zu sprechen. Und die Kluft hat geantwortet. Diese Raketen, die du gesehen hast, als sie in ihren Silos lagen. Sie sind unterirdisch explodiert und haben den Erdboden aufgebrochen. Sand, Asche, die Toten. Der Himmel der Kluft wurde zu einem Friedhof. Ich hätte hier sterben sollen. Aber jetzt, da ich weiß, dass du lebst, die Maschinen haben mich gerettet. Dachte, ich bin als Einziger übrig. Dein Paket, die Nachricht darin, hat medizinische Maschinen aufgeweckt. Wie die, die dich begleitet. Haben sich selbst und dann andere repariert. Sie nehmen nur Teile, die sie in der Kluft finden. Verlassen sie nie. Können ohne einen Menschen nicht mal die Silos verlassen. Wie Hunde. Vielleicht haben sie die Flagge auf meiner Jacke gesehen. Dachten, ich sei aus Amerika. Dann hätte mich die Geschichte gerettet. Ein Zeichen. Als Rache würde ich das nicht bezeichnen. Und auch die Toten würden das nicht. Soldaten des Bären sind hier gestorben. Auch die Legion, meine Brüder. Sie beide sterben immer noch. Überall um uns herum. Hier hat niemand überlebt. Und doch hält der ganze Westen und der ganze Osten an der Kluft fest, die an ihnen zerrt. Meine Nachricht an dich lautet nicht Rache. Es gibt noch mehr, Kurier. Ein Gerät. Außen einfache Computerteile. Innen komplizierter. War das einzige Mal, dass ich eine Maschine in der Kluft habe reden hören. Die einzige Maschine mit einer Stimme. Ich bin im Osten gewandert. Du bist im Westen gewandert. Mehr als ich. Circle Junction, Reno, Vault City, Fort Aradesh, Fort Abandon. Sogar noch weiter westlich. Brahmin-Fahrten in der großen Runde. Was du da draußen auch gesehen hast, hat dich nicht zum Bleiben bewegt. Vielleicht haben die Zeichen auf dem Paket dich an den Nachhauseweg erinnert. Wärst du doch da gewesen, als es geschah. Hättest du die Zerstörung der Kluft gesehen, wüsstest du es. Du trägst den Tod immer bei dir. Falls das die Mojave noch nicht weiß, wird sie es bald erfahren. Was hier geschehen ist, kann wieder geschehen. Du hast es bereits damit bewiesen, was du in Ashton getan hast. Das Silo dort. Ja, Mann. Der Tod war schon immer mein bester Freund. Hat dich aber nicht aufgehalten. Du hast ja auch den Chip nach Vegas gebracht. Den Tod der alten Welt in deiner Hand. Teile der alten Welt brauchen nur jemand Sorglosen, der sie dahin bringt, wo sie hin müssen, um ihre Morde zu begehen. All diese Straßen, auf denen du gewandert bist, die Pakete, die du transportiert hast. Glaubst du wirklich, du hast dir das alles nicht ausgesucht? Natürlich hattest du die Wahl. Du hättest ja in der Mojave bleiben können. Aber du hast dich entschieden zu kommen. Konntest einfach nicht loslassen. Bist einfach aus Neugier und Rastlosigkeit gekommen. Wie immer. Du musstest das Warum kennen. Jetzt zeige ich es dir. Ich will die Antwort darauf hören. Nicht nur die Antwort der Geschichte. Deine Antwort auf die Frage, was hier geschehen ist. Versehen? Auch Ignoranz kann man wählen. So wie den Chip. Was Wut anbelangt, die verspüre ich für die Toten und alle, die hierher kommen. Die Soldaten des Bären, sie waren schon tot. Ihr Symbol untergegangen. Haben den gleichen Tod verdient wie meine Brüder in Boulder City. Mir sind sie egal. Ihr Tod war eine Gnade. Verglichen mit denen, die immer noch in der Kluft leben. Der Nachschubweg, die Arterie des Westens. Ich habe schon viele Mal RNK-Blut gesehen, das von der Legion vergossen wurde. Ich hege keinen Hass auf Pflichterfüllung, wenn du das meinst. Die Kluft war mehr als das. Ihre Bewohner und noch mehr. Die Gemeinschaft, die es hier mal gab, und das Paket, das du mitgebracht hast, trugen Zeichen der Kluft. Zeichen Amerikas. Du hast die Zeichen gesehen. Das Symbol. Vielleicht schon im Hopeville Silo. Waren auf deinen Waffen eingraviert. Die Kluft, ihre Gebäude, ihre Bewohner. Sie wurden um dieselben Zeichen gebaut, haben sie regelrecht eingekreist. Zeichen wie die Flagge auf meinem Rücken. Als ich dir vor Jahren in die Kluft gefolgt bin, habe ich dieses Symbol überall gesehen. Ein Symbol der alten Welt. Es muss stark sein, dass es hier überlebt hat. Kann sogar den Bären und den Bullen überleben. Ein gutes Zeichen. Caesar hatte recht, dass er die Kluft tot sehen wollte. Auch RNK hatte recht, wollte die Kluft in die Krallen bekommen. Ihr Anblick hat mich verändert. Wie der Anblick des Hoover-Staudamms Caesar und die RNK verändert hat. Und auch der Anblick ihres Endes hat mich verändert. Hier gab es Hoffnung, eine neue Chance, eine neue Nation, die das Leben ergreifen wollte. Ein Ort, an dem ich meine Flagge aufgestellt hätte. Nicht das alte Amerika, aber etwas Größeres als die Stämme im Osten, etwas Größeres als die Häuser im Westen, etwas Besseres. Die Kluft hätte eine Brücke schlagen können, wie der Hoover-Staudamm. Jetzt ist sie wie der Damm voller Blut und nicht mehr zu erkennen. Du hast diesem Ort Leben eingehaucht. Ich bin dir hierher gefolgt, habe die Kluft gesehen. Du hast mich hergeführt, damit ich sehen konnte. Dann hast du ihr das Ende gebracht. In meiner Geschichte gibt es keine Rache, keinen Hass. Darum geht es bei der Straße, die uns beide hergebracht hat, nicht. Es geht um die Nachricht, die du mitgebracht hast, die in dem Paket war, egal ob du davon wusstest oder nicht. Die Nachricht, dass einer die Nation töten kann, ein Symbol töten kann und alle, die sich unter dieser Flagge versammeln. Ich gebe dir für die Kluft keine Schuld. Ich gebe dir die Schuld für das, was ich wegen dir sehen musste. Jetzt wirst du sehen, was du in die Mojave gebracht hast. Und das ist meine Nachricht an dich. Die Nationen der Mojave, geteilt und zerbrochen, wie die Kluft. Dasselbe gilt für die Menschen. Ich bin auf Caesars Befehl durch den Osten in den Westen gewandert. Weit genug, um zu wissen, dass seine Worte mich nicht angetrieben haben. Du hast sie gesehen. Nein, Kurier. Egal welche Flagge, du kannst sie ignorieren. Warum bist du nicht im Westen geblieben? Warum bist du gewandert? Der Bär und der Bulle haben keine Zukunft. Der Bär ist krank. Sein Leben hängt am seidenen Faden. Und der Bulle, wenn die Legion das Meer erreicht, wird sie sich gegen sich selbst wenden und sterben. Durch den Tod des einen sterben beide. Und du hast mir gezeigt, wie das funktionieren kann. Deine Ignoranz, Sorglosigkeit können einen Nutzen haben. Wirklich, wer kennt schon die Wahrheit? Du? Nein. Du hast dich abgewendet und bist weggegangen. Jetzt müssen du und andere antworten. Ich werde mit dem Westen beginnen. Er soll brennen. Wenn dann der Osten zögert, bringe ich auch dort die Kluft ins Spiel. Verbrenne die Flaggen. Beginne ganz von vorne. Dein Weg ist noch nicht zu Ende. Du bist ihn nicht mal annähernd weit genug gegangen. Der Weg voraus und unterhalb. Er führt ins Herz der Kluft. Und dort werden du und ich diese Angelegenheit beenden. Du findest mich am anderen Ende der Kluft, hinter den Gräben und den Wracks. Hier habe ich mein neues Zuhause, unter toten Menschen. Du und diese Maschine behaltet den Turm am Horizont im Auge. Du wirst den Weg schon finden. Hast es so weit geschafft. Ist nicht viel weiter.